In seinen Wellenscheinen vertreibt die Wünste Christ. Eine Sang-Tradition überfasst ein Dreiviertel Jahr mehr. Und in diesem Sinn wünsche ich Ihnen allen ein frohes, friedvolles Weihnachtsfest und ein gesundes, glückliches, neues Jahr. Männer nehmen den Arm, Männer geben Geborgenheit, Männer weinen heimlich, Männer brauchen viel Zärtlichkeit. Ich wünsche Ihnen, Ihren Familien, Angehörigen, Freunden ein gesegnetes Weihnachtsfest und ein gesundes, gutes und für uns alle erfolgreiches Jahr. Herzlichen Dank. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017